Wonderful, make more drama, baby, yes. Hallo, mein Name ist Branislav Babic, ich komme ursprünglich aus Bosnien, bin auch dort geboren, bin aber als Säugling mit einem Jahr hergekommen nach Österreich und ja, dann habe ich so ein paar Ausbildungen gemacht und jetzt stehe ich hier. Ich habe eine Ausbildung als Maler begonnen, habe die auch abgeschlossen, dann bin ich auf Fassadentechnik rüber, habe dort auch einen Kurs gemacht, habe ich eine Maurerlehre abgeschlossen, danach eine Schlosserlehre, einen Universalschweißerkurs und letztendlich den Kranschein. Und jetzt stehe ich hoffentlich bald mit der Kamera da. Ja, ja, ich würde also gern mein Hobby zum Beruf machen. Es macht mir irrsinnig Spaß, Momente einzufangen und den Leuten zu zeigen, wo ihre Schokoseite ist und sie halt schön darstellen zu lassen. Es macht mir irrsinnig Spaß und es ist eigentlich gar keine Arbeit in dem Sinne, sondern mehr Hobby für mich, was ich mache. Ja, voll, ich bin sehr kreativ, ich zeichne gerne, ich mache hobbymäßig so ab und zu einmal Musik, so Freestyles und ich fotografiere halt irrsinnig gerne. Oh ja, mit 16 Jahren war ich bereits das erste Mal in der Disco und dann habe ich alles Mögliche kennengelernt, von Sirce bis Ozora in Ungarn, After Hour, manchmal war es im After Hour auch, also alles gesehen und erlebt schon. Meine Ticks sind, dass ich halt mehrere Ticks habe. Also die Ticks sind einfach, dass ich mehrere Ticks habe. Also ich finde, dass ich ziemlich gut Deutsch sprechen kann. Jugo rede ich auch sehr gerne und gut. Und ja, ansonsten war es das so halt, Schulenglisch kann ich und ja, das war schon mit dem Latein. Meine Person, lustig, konzentriert, ehrlich, nicht mit mir selber zufrieden. Ja. Mein Humor zum Beschreiben, ja, ich habe einen sehr kalten Humor, einen lustigen Humor und ja, wie soll ich meinen Humor beschreiben? Ja, ich bin für jeden Spaß zu haben auf jeden Fall. Froh und glücklich macht mich, wenn ich zufrieden bin, dann bin ich ausgeglichen. Bin vage, einmal so, aber wenn ich ausgeglichen bin, puh, geht's voran.